Das Wochenende findet in Arosa das Arosa Classic Car Bergrennen statt. Und da nimmt es natürlich sehr Wunder, wie das aus einer Perspektive von einem Fahrer erlebt wird. Es freut mich sehr, dass ich den Daniel Überhardt bei mir im Gespräch habe. Hallo Daniel. Ja, hallo Melanie. Ich habe es erwähnt, du bist Fahrer, also du fährst mit am Bergrennen hier zu Arosa. Erzähl mir, was ist speziell an diesem Rennen? Die Faszination Arosa Bergrennen hat mit dem ersten Aufruf im 2005 angefangen für uns alle, die noch so enthusiastisch sind in den alten Auto. Und dann haben wir gedacht, ja, also wenn es an einem Bergrennen möglich ist, also wenn man in einem Ferienort möglich ist, so ein Bergrennen machen, müssen wir dabei sein. Und der Virus hat uns 2005, als angefangen hat, gepackt. Und seitdem sind wir einfach dabei. Und das Spannende an dieser Strecke ist einerseits die Strecke, die Kilometer, es ist spannend, die vielen Kurven. Es ist spannend, dass es einfach für Menschen und Maschinen eine Herausforderung ist, eben wegen diesen ganzen Gegebenheiten. Und du hast keine Ausrollfläche, du hast einfach Felswand oder Abgrund. Und was absolut faszinierend ist, wie das einfach alles top organisiert ist. Und das macht dann auch als Fahrer, es gibt ein gutes Gefühl und die Sicherheit. Macht Freude. Und darum bin ich jetzt auch schon 18 Mal dabei gewesen und ich werde das weiterhin, wenn es es gibt, werde ich weiterhin fahren, weil es macht Spass. Ja. Du hast erwähnt, du bist eigentlich von Anfang an dabei. Das Jahr ist das 20. Jubiläum, du hast nur 2-mal verpasst. 2-mal nicht verpasst, ja. Aber das heisst, du hast wieder ein Event erlebt, wie der sich entwickelt hat. Erzähl mir ein bisschen von dieser Entwicklung von diesem Event. Was ist ganz anders heute als beim ersten Rennen, wo du dabei warst? Es ist halt das erste Mal, ist es noch fast so ein bisschen, ja, sind ein paar Enthusiasten gewesen, die das Rennen ins Leben gerufen haben. Und dann war noch ein Sponsor dahinter gewesen, und wir hatten ein kleines Fahrerlager, das war also ganz familiär gewesen. Und dann ist das von Jahr zu Jahr, hat man gemerkt, da ist ein Interesse da, nicht nur von den Fahrern, die sich immer mehr angemeldet haben, sondern natürlich auch, man hat immer mehr Publikum gehabt. Man hat gemerkt, dass die Leute das wollen. Die wollen die alten Autos sehen, am Berg fahren. Und dann ist die ganze Organisation natürlich immer professioneller geworden. Da hat es ein paar, wie der Jenny hat da sehr viel dazu beigetragen. Und dann hat man einfach, ist das Event wirklich in eine Professionalität hineingegangen, wo man muss sagen, jetzt ist es einfach richtig perfekt. Also es klappt vom Sicherheitsdienst her, vom Catering, vom Verwöhnen, das wir oben haben, von der Streckenposten, alle, die da mithelfen, all die vielen Helfer, das ist einfach wirklich jetzt zu einem Event geworden, wo dir einfach noch Spass macht. Also du kannst einfach immer hoffen, dass du angenommen wirst und darfst fahren. Gut, ich glaube, das ist bei dir jetzt nicht so auf der Kippe jeweils. Du fährst an diesem Wochenende auch gerade mehrere Rennen mit. Ja. Kommen wir zum Thema noch historische Fahrzeuge und Oldtimer zurück. Was ist denn dort die Faszination, jetzt mal ganz unabhängig vom Rennen, und warum tut dich das so packen? Gut, ich habe den Virus Oldtimer schon seit 19 in mir drin. Also noch vor dem Rennen fahren? Genau, schon vor dem Rennen fahren. Ich habe mein erstes Auto, das war ein alter Porsche. Ja. Und darum bin ich eigentlich mit dem Virus alte Auto aufgewachsen. Mich haben alte Autos immer fasziniert, von der Technik her, von der zum Teil Einfachheit und wie das eben gleich geht, wie das gut läuft. Und natürlich auch eben, jedes Auto hat seine speziellen Leben, seine Geschichte, seinen Hintergrund. Man liest dann auch irgendwann, schaut man, was die früher für Geschichten in der Rallye-Sportarten hatten und so. Und das hat einfach die Faszination Oldtimer. Es ist auch, sagen wir mal, es ist ein Erlebnis, einen Oldtimer zu fahren. Du hast wenige Hilfen, du hast halt nicht all die Klimaanlagen und die elektrischen Verstellungen und weiss das alles. Du musst ein bisschen arbeiten, aber du hast durch das auch den direkten Kontakt zu der Straße, zum Auto, einfach eben das Gefühl ist viel mehr über als in einem modernen Auto. Ja. Du fährst auch andere Rennen, also nicht nur in Arosa, aber ist Arosa so das, was dein Herz packt? Und was unterscheidet das da in Arosa von anderen Rennen? Also Arosa ist sicher für uns alle zusammen, die da fahren, ist das beste Rennen. Das beste Bergrennen, was es überhaupt gibt, eben für all diese Aspekte, die ich gesagt habe. Nicht nur von der Strecke, vor allem, es stimmt alles. Es ist wirklich, man sagt ja heute Klein Monaco, also Monaco der Berge. Es hat einfach, ich fahre auch andere Bergrennen, es gibt auch überall noch, im Ausland gibt es kleine Bergrennen, aber das ist einfach immer das Highlight von uns allen. Wir müssen immer wieder 364 Tage warten am Sonntag. Und das ist eigentlich, das ist für uns wirklich das Top-Highlight. Aber sonst fahre ich noch ein bisschen historische Rallye, so Gleichmäßigkeitsrallye, Geschicklichkeitsrallye und ein bisschen Bergrennen, aber das ist einfach das Highlight im Jahr. Ich habe das jetzt schon von mehreren Gästen gehört, dass in Arosa scheint so ein Spirit da zu sein, so ein Zusammenhalt, irgendwie eine ganz andere Stimmung. Bist du auch sonst in Arosa oder kommst du nur fürs Rennen da? Nein, ich bin sonst nicht in Arosa. Ich komme einfach fürs Rennen hier rauf. Es ist schon so, also was auch alle Leute sagen und wir im Fahrerlager spüren, wir sind eine Familie da oben. Also, du bist nach einem Jahr kommst du da rauf und bist du wieder daheim.
Aber ich bin wirklich nur wegen dem Rennen da, aber es ist wirklich die 4 Tage, hast du das Gefühl, es ist wieder bei der Familie. Alle können sich, alles ist eine gute Stimmung. Das ist das Faszinierende daran. Und auch natürlich das viele Publikum, das auch mitmacht. Das muss man einfach heute auch sagen. Ich meine, das ist auch als Fahrer schön, wenn du da durchs Ziel reinfährst und links und rechts viele Zuschauer und Fans und Freude haben. Das tut allen auch gut. Also das ist natürlich auch ein Highlight. Ein Highlight. Ich möchte dich auch nicht viel länger noch aufhalten. Vielleicht noch als letzte Frage, weil du hast nachher gerade noch das Rennen und wirst weitergehen. Wie bereitet man sich so ganz kurz vor dem Rennen vor? Was passiert da bei dir? Ja, es ist die Aufregung ist mal sicher da, immer so, dass wenn es losgeht. Trotzdem, wenn du schon 3 Rennen gehabt hast. Genau. Und wir fahren seine Sachen zusammensuchen und wir schauen, dass alles da rum ist und so. Aber eigentlich, ja, es klingt jetzt so, da wir jetzt schon ein paar Jahre gefahren sind, ist es nicht mehr so, dass ich grosse Vorbereitung machen muss. Ich fahre mit dem Auto auf eigener Achse rauf, fahre so hin und fahre mit dem Auto wieder runter. Ja. Also von dem her, ich kenne mein Auto und packe mir 7 Sachen zusammen und fahre da rauf. Und dann fahrst du los. Und dann fahre ich da los. Über 76 Kurven. Lieber Daniel, herzlichen Dank, bist du da gewesen. Ich wünsche dir heute Nachmittag ganz viel Erfolg beim nächsten Rennen, das du hast. Danke vielmals, Melanie.